Ich beobachte dich. Ich weiß, wer du bist, aber du weißt nicht, wer ich bin. Musst du auch nicht wissen. Ich sehe dich jeden Tag. Du mich auch, aber du nimmst mich nicht wahr. Wir waren mal so gut befreundet. Weißt du nicht mehr? Nein, naja. Ich kenne jeden, den du kennst. Ich beobachte dich. Bin dir näher, als du glaubst. Kennst du mich jetzt? Weißt du jetzt, wer ich bin? Komm schon. Okay, ich helfe dir auf die Sprünge. Ich bin in deinem Zimmer. Ich möchte mit dir spielen. Ich warte jeden Tag, wenn du von der Schule nach Hause kommst. Aber seitdem du dich für andere Sachen interessierst, bin ich nur Luft. Ich bin wütend und traurig. Und ich bin der Grund, weswegen dein Hamster so plötzlich gestorben ist. Ich bin auch der Grund dafür, dass du jede Nacht Albträume hast, mein Freund. Weißt du, wer ich bin? Sag schon. Weißt du's? Ich lieg jeden Tag in derselben Ecke. Beobachte dich. Ich glaube, du weißt jetzt, wer ich bin. Nicht wahr? Nicht vergessen. Ich kann dich sehen.